Essen de Pol an dat ass mei BMW 633 CSI E24 vun 1977. Schon den Auto kaf ganz einfach, weil et mein Dramauto ass. Schon gut 4 Jahre geguckt fir so ein Auto zu fannen, ganz einfach aus dem Grund, weil eben schwierig war en ze fannen, de proper ass an och am Budget ragepasst hat. Für mich waren ganz einfach Kriterien, und zwar dat en Schiebedach hat, e Schalter ass an eben dat eng Flott vor was. Schlussendlich schon schon heute an der Belsch von Vierbesitzer, dat war en Skiflemotor den Eleren her an die 60 an den hat den Auto 1996 komplett restauriert, also spengen das den Hauptgrundfett an den Hautdach so proper durchsteht, muss ich ehrlich so. Den Vierbesitzer hat ein Auto ein gut 25 Jahre. Ich gucke mal belastet oder nur gucken am den Dach topstum genug, weil bei mir daheim Firma leer. Den Auto selber ass nimi 100% original, wat bëchtluk perséinige, weil ni so steiert, méi vielleicht die eng oder aner Originalfetischisten der ginnet jo. Dat fängt eben ganz einfach an bei den Schwelleren oder beim Spoilerhannen an Teil op bei der relativ opfälliger Vorf gi so. Das anfang Vorf, die späterrechte kommen, die goufet nie op den E24 an eng E30 Vorf, eng Editionsvorf se hecht Laguna grün. Ich selber war nicht unbedingt extrem viel im Auto gemäht, echt so klein gespielt, wie zum Beispiel haben ein Differential, eine Dichtung gewechselt oder und einen elektrischen Fensterheber im Motor repariert. Ja, den hat 4 an Hannen elektrischen Fensterheber. Zum Beispiel habe ich schon ein Leerlaufregenventil, das war komplett verkalkt, und wenn das am Leerlauf die Proper gelaufen hat, habe ich zum Beispiel geputzt, Kleinigkeit nehmen. Wie ich den Auto kaufe, habe ich schon auf originalen Hartgefelgen, die haben mir nicht so gut gefallen. Und, ja, ich meine, schon ein bisschen geguckt, wie ein Felgen relativ gut bei den Auto passen. Und, ich meine, die am besten dabei passen, oder mir persönlich auf jeden Fall, das waren daneben ganz einfach die BBS RS. Und die haben dann einfach ein bisschen Sinn an die haben schon verkauft. Für was habe ich mir eigentlich den E24 ausgesucht? Und das ist für mich ganz einfach. Bei einem Auto stehe ich einfach auf Kanten. Heutzutage geht das nicht mehr. Heutzutage muss einfach alles aerodynamisch arrunzen. Und das ist einfach ein bisschen short, aber natürlich verständlich. Aber bei dem heutigen Modell, ich meine, das ist einfach alles kantig. Und das, was mir einfach am besten im Auto gefällt, ist einfach die Front. Zwar, wenn man guckt, da gesagt eben die Schäfer rundlöten, und das Beste ist einfach, dass die 4 spatzte Sümmel leben. Ich fand das einfach ein Merkmal von dem Auto. Da wird in Amerika auch eben gerne Sharknose genannt. Vom Vorgefühl her muss ich so finden, das ist wirklich gut. Zumindest was Stärke geht, Leistung. Ich fand für so ein alten Auto hat wirklich viel Leistung und hat 200 Pferd und das mehr war noch den Hubraum von 3,3 Liter. Das spielt schon gut. Zumindest was das Autobahn angeht. Ich meine, früher waren einfach bekannt als Autobahnjäger und da hast du wirklich an seinem Element. Den E24 ist, soweit ich weiß, von BMW die Modellreihe, die am längsten gebaut wurde, und zwar insgesamt 13 Jahre. Den Inhalt vom Auto ist wie bei allen Oldtimer eben 25 € Steuern pro Jahr. Das ist nicht relativ teuer. Die Assurance noch ist 50%, aber weil eben den 3,3 Liter ist, sind trotzdem ein paar Sous, sag ich mal. Aber was relativ an der Portemonnaie steht, das ist einfach der Verbrauch, weil ich gebe nochmal so eine brauche schon nie ausgerechnet, aber die werden sicher um die 15 Liter brauchen. Und muss neben 8 und schon tanken, weil das so viel geht. Der Motor ist eigentlich relativ unempfindlich, solange in den Entretien eben immer regelmäßig mischt. Das ist eben typische Reihen 6-Zylinder, perfekt Laufruhe, wie es so sind. Des Weiteren ist es wie bei allen Oldtimer eben das Problem am Rast. Und zwar auch auf den ganz typischen Plätzen, den Radleifhannen, den Wagennehmeraufnahmen, die haben immer Probleme. Also das ist wie bei allen Oldtimer eben. Da könnten wir dabei, dass der Titan den Karmann-Modell ist, das ist von den nächsten, die rauskommen. Und die gehen nicht bei BMW geschweißt, sondern bei Karmann, also extern. Für Karmann war Hohlraumversicherung einfach ein Fremdwort, weil die war also ziemlich nicht existent. Die ersten Modelle, die rasten gerne verbannen einfach durch. Das heißt, die rasten Geseiten, die kommen, aber wenn sie gesagt sind, ist es viel zu spät. Außerdem ist das Problem bei den E24 ohne Ersatzteil zu kommen, ganz einfach aus dem Grund, weil die 6er, die gehen zum Beispiel nicht so oft gebaut wie die 30. Wenn es gibt ja Männer.
Ergo gi man Stecker dafür. Besonders Stecker zum Beispiel die freie Option waren, dat sind Stecker, die wirklich weil mir rasen für dich zu fannen am guten Zustand. Wann in dann ein du Stecker findnt oder sollt fannen so mal, dann sind sie gerne nur einfach wirklich teuer aus dem Grund, weil sie wirklich rasen. Für mich steht lo Programm so mal für nächstes Jahr, dat ich in einer Vorweg dran machen. Und zwar aus dem Grund, weil das dann recht vorweg das das wirklich weil nur 42 Jahre relativ ausgeleiert, so nicht mal das 40 bisschen schwammig. Des Weiteren, wann ich der Welt vorweg anderen, dann setzen ich direkt ein bisschen Idee für natürlich am sozialen Bereich. Was für mich wichtig ist, dass ein Auto aber relativ zeitgenössisch bleibt. An dat ein Auto woch gefolget, weil oft das Problem bei Oldtimer dat ze gern an der Garage am Merkstehen an do verfaulen, an ich fand dat war nicht den richtigen Umgang bei seinem Auto.